stellvertretend Reue erweckt für alle Sterbenden im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Milliarden und Millionen Mal, mein Jesus, Barmherzigkeit Barmherzigkeit, mein Jesus, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt Milliarden und Millionen Mal opfern mir das kostbare Blut und die Bluttränen dem himmlischen Vater auf für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt und bedecken ihn mit dem gosbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens und mit ihrem Bluttränen dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat Amen Heiliger Josef, der Vater Jesu Christi und wache Bräutigam der Allerheiligsten Jungfrau Maria bitte für uns und für die Sterbenden dieses Tages, dieser Nacht Liebesachter, Jesus, Maria und Josef, seid uns barmherzig, wir lieben euch rettet alle Seelen, besonders die Priesterseelen und die Gottgeweihten mit der großen Bitte, diesen Liebesacht mit jedem Atemzug, mit jedem Pulschschlag, tolles Mal wiederholen zu dürfen Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht Hilfe auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden Amen Herzenstausch mit Jesus und der heilige Jungfrau Maria Allerheiligste Jungfrau Maria tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus gegen dein heiligstes, unbeflecktes Herz damit du in mir wohnen und der heilige Gäste in mir wirken kannst Liebste, Herr Jesus Christus von Nazareth, Sohn des lebendigen Gottes tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus gegen dein heiligstes Herz damit du in mir wohnen und der heilige Gäste in mir wirken kannst Erfülle meine Bitte, du guter und getreuer Jesus damit du bald als Friedenskönig über diese Welt herrschen kannst Amen Goldenes Abbe Maria, wie der heilige Gertrud offenbart Sei gegrüßt, du weiße Lilie, der strahlenden und ewig ruhenden Dreieinigkeit Du leuchtende, rosa himmlische Anmut von welcher der König der Himmel geboren und genährt werden wollte Nähere unsere Seele mit göttlichen Einströmungen Amen Das mächtigste Heilungsgebet vom heiligen Pater Pio Himmlischer Vater, ich danke dir, dass du mich liebst Ich danke dir, dass du deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus in diese Welt gesandt hast, um mich zu retten und zu befreien Vertraue auf deine Kraft und Gnade, die mich stützt und wiederherstellt Lieber Vater, berühre mich jetzt mit deinen heilenden Händen, denn ich glaube, dass es dein Wille ist, dass es mir gut geht meinem Verstandkörper, meiner Seele und meinem Geist Bedecke mich mit dem allerkostbarsten Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus von der obersten Stelle meines Kopfes bis zu meinen Füßen Entferne alles, was es mir nicht sein sollte Entwurzel alle ungesunden und abnormalen Zellen Öffne verstopfte Arterien oder Venen und stelle beschädigte Bereiche wieder her und fülle sie wieder auf Entferne alle Entzündungen und beseitige jede Infektion durch die Kraft des kostbaren Blutes Jesu Lass das Feuer deiner heilenden Liebe durch meinen ganzen Körper gehen, um zu heilen und alle kranken Bereiche zu erneuern Damit mein Körper so funktioniert, wie du ihn erschaffen hast, zu funktionieren Berühre auch meinen Verstand und meine Emotionen, selbst die tiefsten Nischen des Herzens Durchtränke mein ganzes Sein mit deiner Gegenwart Liebe, Freude und deinem Frieden Ziehe mich immer näher zu dir, jeden Moment meines Lebens Vater, fülle mich mit deinem Heiligen Geist und befähige mich, deine Werke zu tun Damit mein Leben deinem Heiligen Namen Herrlichkeit und Ehre bringt Ich bitte dies im Namen des Herrn Jesus Christus, Amen Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Wir bitten dich, o Höchstes Gut, die dreifältige, barmherzige Liebe, komme allen Menschen zu Gut Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Beflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Wir bitten dich, o Höchstes Gut, die dreifältige, brennende Liebe, komme allen Menschen zu Gut Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Wir befluten die ganze Menschheit mit den Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Wir bitten dich, o Höchstes Gut, die dreifältige, blutende Liebe, komme allen Menschen zu Gut Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Ehre sei der dreifältige Liebe von nun an bis in Ewigkeit, Amen Amen Abendgruß zum heiligsten Herzen, Jesus Den letzten Gruß der Abendstunde sende ich zu dir, o göttliche Herz In dein heiliger Liebesfunde senke ich des Tages Freude und Schmerz O Herz der Liebe, dir Vertraute, am Morgen ich des Tages las Und nicht umsonst ich auf dich baue, der Vollhol du mich gesegnet hast O habe Dank für deine Güte, die schützend mir zur Seite stund Auch diese Nacht mich treu behüte, durch deines Heiligen Engels Hand O göttliche Herz, all meine Sünden, bereue ich aus lieb zu dir O lasse mich Verzeihung finden, schenk deine Liebe aufs Neue, mir Herzi, so innig ich empfehle auch alle mein Lieben dir Beschütze sie an Leib und Seele, die Gute sie erwiesen mir In deiner heiligen Herzenswunde schlafe ich nun sanft und ruhig ein O lasse sie in der letzten Stunde mir eine Himmelswunde sein Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit Amen Maria mit dem Kind erlebe Und zu allen deinen Segen gib Amen Ja, jetzt haben wir es geschafft Und das ist geschafft Und das ist geschafft